Gut, dann schauen wir mal in den Torbogen rein. Das Glas der Laterne zerschießen. Warum? Können wir das nicht irgendwie, weiß nicht, mit dem Stein? War eigentlich ziemlich logisch, oder? Kreuzung. Der Maskierte. Das Gespenst von Raincliff hat sich zu erkennen gegeben. Ja, von einem Gespenst war auch nicht die Rede, oder? Ein Stahlseil liegt auf dem Boden. Wie kann ich seinen Biss lockern? Wieder nicht. Die Nase. Ich tät mal sagen, irgendwas fehlt uns dafür noch. Haben wir denn da raus noch? Moment mal, handlicher Stein. Jetzt haben wir zumindest schon mal den Schürhaken. Ja, können wir denn mit dem Schürhaken eventuell die Leiter runterziehen? Können wir. Dann haben wir schon mal die Leiter, die können wir wahrscheinlich da her, oder? Und dann können wir schon mal Fenster reingehen. Zimmer des Sheriffs. Dies war das Zimmer des Polizisten. Im Kamin brennt ein Feuer und das Licht ist angeschaltet. Jemand ist vor kurzem hier gewesen. Vor kurzem. Pirat mit Hakenhand. Was war denn das? Kohlenzange. Dem fehlt doch irgendwas, oder? Wir brauchen ein Abzeichen, um das Ding zu öffnen. Okay, das ist der Bericht vom Sheriff. Ein Schmuckkästchen. Da haben wir Patrone gekriegt. Mosaik. Ach so, Moment einmal. Die Teile haben wir doch schon mal gesehen. Und zwar liegen die da drinnen, wo wir den Stein vorher außer haben. Ich sollte zuerst das Feuer löschen. Ja, das, glaub ich, wird im Moment noch nicht möglich sein. Das geht schon mal nicht. Ich tät mal sagen, wir müssen noch mal außeschauen. Geht's da außer nicht, oder? Das war ein Bericht. Pass auf, jetzt schauen wir mal. Da brauchen wir noch ein Werkzeug dafür. Und zwar, pass auf, mit der Zange können wir den da rein? Jawohl. Jetzt haben wir nämlich die Mosaikteile. Und die kommen da rein, pass auf. Da gibt's eine Info. Das wird jetzt en Moment dauern, glaub ich, oder? Ich glaub, dass es sehr lang dauern wird. Pass auf, was mit Rosa, das da. Das passt net, aber mal das weg. Das passt net, das muss nämlich da aa übereinstimmen. Das passt zwar da mit dem Violetten und dem Gelben. Das passt aa net. Passt das da net, oder? Das stimmt net. Ich tät mal sagen, das wird wirklich lang dauern. Ja, Leit, da sin mer jetzt e Zeit lang beschäftigt, tät ich sagen. Hat denn das net gepasst? Alter, da bin ich ganz schön beschäftigt. Gut, wir könnten natürlich unten hinklicken mit Rätsel lösen, aber dann werd's ja irgendwie langweilig. Tja, gute Frage. Jetzt müss ich, pass auf. Aber Moment, das stimmt ja aa net. Weil wir da noch Rosa hi brauchen. Und wir haben ja da Grüns. Aber das stimmt. Ach so, das wird uns so gezeigt. Das is schon mal gut. Dann weiß ich das schon mal. Haben wir denn eins mit Gelb und Blau? Das passt. Eins mit Rot und Grün. Wie schaut's mit dem aus? Passt genauso. Pass auf, wie schaut's mit dem aus? Stimmt. Jetzt, wenn ich das einfach so durchprobier. Ach so, kann man net so. War da zu leicht gewen, oder? Pass auf, jetzt brauchen mer, Moment einmal. Wie schaut's mit dem aus? Passt net. Aber das passt. Blau und Rot. Stimmt denn das da? Stimmt net. Blau und Rot. Oder, pass auf, Gelb und Blau, nehmen wir mal das da. Das stimmt. Das passt da hi. Ich hoff, das geht aus. Schon, oder? Normal. Normal missert des alles ausgeh. Des do stimmt nik. Wie wär's denn mit dem do? Na, des passt nik. Aber des passt. Des geht do hi. Ja, Moment, tu ich mol, pass auf. Des geht do her. So, vier Teile noch. Also gleich hammer's. Passt nik. Passt do her. Und des geht dann do her. Gut. Und dann hammer do e Gewehr. Den Panzer brauche mer nik. Jawohl. Genau, geladene Schrotflinten kann ma immer brauche. Und do hammer en Kassenhebel. Jetzt is die Frage, was machen wir mit dem Gewehr? Kassenhebel. Und e Gewehr. Ja, Moment, wo war denn des Ding vorher? Do hat's so geheißen, irgendwas mit Schießen. Des Ding do. Ach so, vorher hat's noch geheißen, irgendwie abschießen. Ja, Moment. Kassenhebel. Wo kann ma denn den brauche? Do is er zu. Kenne ma vielleicht den Vogel abschießen? Oder vielleicht die Katz? Ah, nik. Des is jetzt e gute Frage. Wie wär's, wenn ma uns emol en Tipp holen? Ach so. Also, ich hätt eher en Schlüssel gesucht, aber er meint hier wie Terminator die Tür zerstören. Ja, dann mache ma des mol. Dann eben so. Und do hammer e Bier, Zündhölzer. Die Jacke des Sheriffs, do hammer wieder en Frosch. Mit etwas Scharfem. Pass auf, e Kasse. Du bist hier nicht willkommen, verschwinde. Wir warnen dich. Vergiss alles über Raincliffe. Und ein verstümmeltes Lebkuchenmännchen. Na, des is emol e böse Warnung. Und do fehlen Knöpfe. Ja, die hammer noch nik, oder? Schon wieder e Frosch. Pass auf, dafür haben wir den Kassenhebel. Ach so, do hammer den Stein. Do schau her. Und Kohle, nimm die Kohle mit. Der Flipperautomat. Das is, was is denn das? E Zapfanlage. Na, Kaffeemaschin. Zum Kaffeemahlen brauchen wir Wasser und Kaffeebohnen. Also die Frösche such i für Nicole. Pass auf, da hammer Flipperautomat. Ich brauche eine Kugel. Ja, die hammer noch net. E Heizkörper. Ja, den von der Wand nemmer kemmer net einfach, weil mer nix dabei haben. Schraubenzieher. Was war das jetzt? Wagenheber. E Wagenheber. Kemmer das? Net, oder? Pass auf, dann schaue mer mal. Jetzt muss i nochmal zurück.